Servus, grüßt eich, habe die Ehre, Leit. Ich möcht jetzt bloß noch kurz am Anfang sagen, bevor ich mit der Leberkas-Challenge anfang. Alle Aussagen und alles, was ich gegen en Bayerischen Freak gesagt hab, is rein zur Gaudi. Ich kenn en Bayerischen Freak, ich hab mit dem Kontakt und ich versteh mich mit dem gut. Also wirklich is alles zur Gaudi. So, was willst jetzt, Alfons? Leberkas nehmen. Sogar zwei. Aber den süßen Senf, den kannst gleich wen anders geben. So, was willst jetzt? Was? Leberkas nehmen essen? Und e Zeit? En Stockwurm nei? Freilich, wart einmal. Hau mer nei. Is ja nix Besonderes. Für was auch immer die Stoppuhr jetzt da is, aber mein Gott, nein. Hier essen wir natürlich zwei Leberkassemmeln so schnell wie's geht, so intensiv wie's geht und natürlich geht alles auf Zeit, is eh klar. Wie die anderen Sachen natürlich auch. Wenn du das unbedingt willst. Schauen wir mal. Ah, habe die Ehre. Ah, alles gut. Schau, der möcht auch so gern e Leberkassemmel. Komm, beiß, beiß rein. Oder? Ja, zwei kalte Leberkassemmeln. Alter, das Riesenscheibe, hey. Zwei Leberkassemmeln in so und so viele Minuten. Ich fang jetzt an. Anton. Da schau her. Ja, was willst du denn, aber? Lass mal jetzt ein wenig Zeit. Brauchst du nicht immer, komm jetzt, komm jetzt, hä? Ich hab Zeit, is e Leberkassemmel. So, jetzt schauen wir mal. Uhr. Antonia, start. Auf die Plätze! Fertig! Los! Stoppuhr. Und die, ja, die startet jetzt. So, da. Stehen wir jetzt einmal da hin. Hat ja alles seine Zeit. Dann beiß ich rein, ja, ich weiß schon, kriegst gleich eins. Nur e Breckel willst. Burli, so, kleins. Aufs Wohl, komm. Da is e bayerisch Qualitätswasser drin. Aus der Oberpfalz. Gut was, oder? Gut. Fertig. Ja, warte. Das bleibt das immer so merken. Fertig. Ja? Wie viel haben's? 6 Minuten 45. Und was hast du jetzt mit dem Kaffee gewollt? Nicht einmal 6 Minuten haben wir gebraucht, schau hin. Wie lange hat es der andere gebraucht? Der Bayerische Freak da. Wie viel haben's? 6 Minuten 45. Ja, wo das reingehaut hat, das wo wie Preis is. Wie lange hat der gebraucht? Was? Fast 7 Minuten. Schau. Strengen sie sich extra noch an, dass sie schnell wegbringen und sind nicht annähernd so schnell wie ein Oberpfälzer, der wo's langsam genießt. Aufs Oberpfälzer Wohl, da sieht man's. So gehört sich das, gell? So gehört sich das. Dem verzeihen wir was. Den hauen wir jetzt her, den Batzi, den. Frikadel.